Milch. Braucht doch Gold. Was ist denn? Hallo, Baby. Bin dei neie Chef do. Was ist denn? Ja, do schun her. Jetzt emol richtig. Geh weg do. Do hammer die Moneten. Un gleich nochmol, ich seh das. Was ist denn? Wein, ja gut. Ein Goldpokal. Was is denn der wert? Feuerkelch. Goldpokal. Na gut. Besser als gar nix. Was ist denn? Baby, halt die Schnauze. Ein Sklave, was tut denn der do drin, schön? Wollt ihr wohl damit aufhören? Ja, schön, fühlt sich öfter. Hey, was machst du? Ich schlag auf die Tuss nei. Alles gut, ja. Ich gleich noch nicht. Erfahrungspunkte. Musst verstehen, Baby. Du schlägst mich? Leg dich nie wieder mit mir an! Der Mistkerl hat noch nicht mal Gold dabei. Ja, beklaut die Weiber. Das kann doch was die sei. Wo da denn wir? Geh weg da. Hey! Beim nächsten Mal kommst du nicht so Nur zwecks der Erfahrungspunkte, hilft nix. Ich bin ein armer Abenteurer. Nächstes Mal mach ich dich fertig. Eine große Truhe. Na gut, 351. Die lass ma eingeh. Wow. Du wirst schon sehen, was du davon hast. Warum weckst du mich? Ja, schau mal her. Ja, schlaft da drin. Ja, bist du des Wahnsinns, hä? Eine Rune, seht das? Jetzt hab ich's. Jetzt hab ich's gleich gefunden. Jetzt, wo ich nicht danach gesucht hab. Gold. Moment. Brauch die Moneten. Ich muss zugeben, für meinen Geschmack liegt ein bissel wenig umeinander. Es kann ruhig ein bissel mehr sein. Mein Kopf. Am besten nimmer das Doppelte. Moment. Wie komm ich da hinten? Oh Gott, die Schweine schun. Da komm ich nie hin. Doch, das geht. Nein, das geht nicht. Ah, verstehe. Jetzt sin ma richtig. Die Goldkammer. Jetzt sin ma richtig. In der Schatzkammer. Wird immer Zeit, gell? Gold, wohin das Auge reicht, gell? Geil. Das wird doch noch was mit meiner Rüstung. Ja, da oben auch noch. Ein Paradies. Was war das? Was war das? Ein leiser Tod? Alter, geh weg. Meine Truhe. Respekt, sag ich. Ja gut, ich tät mal sagen, is alles geplündert, oder? Ich sollt normal das meiste erwischt haben. Alles wahrscheinlich nicht, aber scheißegal. Warum weckst du mich? Kumpel, schlof weiter. Den Rest kannst du behalten. Des is eifach nur. Was ist denn? Jetzt hab ich über 100.000 Goldstücke. Jetzt, wenn ich noch den ganzen Krempel verkauf, dann könnt des bald was werden mit der neuen Rüstung. Des heißt jetzt, ich flieg jetzt. Wo flieg ich hin? Auf jeden Fall zum Händler, oder? Da fliegen wir jetzt nach Ardea am besten. Direkt ins Zubens Palast. Ach so, na gut. Al-Shadim. Ardea, da sind wir richtig. Diego wartet. Wird einfach lang warten. Ich brauch en Händler. Zeig mir deine Ware. Hat der Kohle schon, oder? 23.000. Großes Schwert. Zeig das. 16.800. Eine Eisklinge. Weg damit. Assassinenschwert. 26 Mal. Ja, Moment. Aber geht doch der gar nicht. Da muss ich mich ein bissel zügeln. Leiser Tod. Wow. Was haben wir gesagt? 23.309. Ein Kampfstab. Weg damit. Ja gut, das langt. Jetzt haben wir 123.959. Jetzt brauch ich allerdings en neuen Händler, der Kohle hat. Pass auf. Kaptun, nächste Haltestelle. Hey, bin ich fleißig am Abkassieren, gell? Gehört auch dazu. Ja, warte mal. Dieser leise Tod. Ein Bogen ist es. Mit Schaden 130. Mein aktueller Bogen hat 100. Geil. Dafür brauch ich allerdings 250 Jagdgeschick. Das wird eigentlich gar nicht so unmöglich, gell? Die Lehrpunkte hätt ich. Bring mir was über die Jagd bei. Moment einmal, wie viel brauch ich noch? 19 Stück brauch ich. Bring mir was über die Jagd bei. Weiter so. Fünf. Nur weiter so. 15 und vier davon. Aha. Gut. Weiter so. Und? Gut so. 52, jawohl. Zeig mir deine Ware. Pfeile, her damit. Nordmar-Armbrust. Die kann er haben. Ja, gut. Jetzt hab ich auf jeden Fall einen neuen Bogen. Schau das. Moment. Zeig mir deine Ware. Den kann er haben. 5000. Dann sind wir schon mal Bei 148.000. Mir sin uff em guten Weg, dät i moane. Allerdings muss i zugeben, heit hab i kane Aufgaben abgearbeitet, gell? Grad die ganze Zeit ermordet. Moment einmal. Jetzt kannt ma eigentlich wieder in die Wüsten fliegen, oder? Nach Braga. Moment. Mit der Rune nach Braga. Ab geht's. Diego wartet. Nomade, ja, da schau her. Die sin schon fleißig am Besiedeln. Ach so, Diego. Der wartet wahrscheinlich in dem Palast drin, gell? Scheiße. Mit dem wollt i ja nach Bensala geh. Oder besser gesagt nach Benarai. Bensala kommt danach. Bedeutet, ich muss zurück in den Thronsaal. Jetzt is die Frage, wo war der Diego? Diego, alte Socke. Brauch deine Hilfe. Was ist Zuletzt war er da hinten, oder? Da die Song. Warum weckst du mich? Ich glaub, da is er nimmer, oder? Scheiße. Oder? Er steht draußen irgendwo, oder? Sagt mal, Freunde, habt ihr den Diego gesehen? Was ist denn? Ja, wo werd denn der sei? Erfahrung 10. Warum? Was? Ah, da is er. Lauf zurück. Du weißt, wo du mich findest. Genau. Sagt das, der lauft zurück. Das heißt, ich flieg halt nach Braga zurück. Und dann sollte normalerweise Diego wieder da sei. Normalerweise. Sagt das, zurück in Braga. Und? Diego is net da, scheiße. Jetzt hätt ich gemeint, ich kann das Game ein bissel austricksen. Scheinbar net. Das hätte ich dir vorher sagen können. Der lauft scheinbar in Echtzeit zurück, oder wie? Scheißdreck. Am besten, du hältst dich da raus. Das bedeutet, ich darf mich allee so ärgern. Oder kommt der? Net, gell? Der wird wahrscheinlich schön gemütlich rumlaufen. Ja gut, hilft nix. Ans Werk, tät ich sagen. Benarai. Auf in den Ärger. Moment. Vielleicht einmal speichern, oder?